Und ich begrüße jetzt zu Part 9 von Let's Play Together Mario Odyssey. Wir haben jetzt da also gerade eingezahlt und die Odyssey ist jetzt noch leistungsfähiger geworden. Genau, jetzt geht's weiter ins nächste Land. Bist du gespannt, was hingeht? Vorne haben wir wieder den Bowser. Wir haben genug Energie, um ins Cityland zu reisen. Überqueren wir das weite Meer. Alles klar, in dem Fall gehen wir da in die City, wo wir ja einen kleinen Ausschnitt sehen im Wüstenland schon. Genau, wo wir da übers Bild hinterher gereist sind. Genau. So, ja, schauen wir mal, was uns dort erwartet Ich im würd sagen. Cityland. Ja, weil da einmal steigen wir hoch über die Wolken. Da sehen wir dort wieder die ganze Welt von Mario Odyssey. Wer kommt denn auf die glorreiche Idee, ein Hochzeitskleid mit einem gestohlenen Kleid zu feiern? Wie geschmacklos. Lasst uns diesem Scheußer ein paar Manieren beibringen. Wo wir gerade ein bisschen Zeit haben, können wir ein paar Kleinigkeiten nachlesen. Das ist der Standard. Wieder die Tipps Da überspringen wir jetzt mal einfach. So, Sie trinken den Kaffee aus Zylinder, das finde ich auch noch schön. Als Nächstes sollten wir schon mal ein paar Informationen über das Cityland einholen. Wow! Was war das denn? Vorne haben wir den Bowser. Ganz eindeutig, wir sind im Hinten rein. Okay, wir haben Meinst du jetzt in dem Fall den Bowser Battle da oben? Ja, wahrscheinlich. Ah, da hat er seine zusammengeklauten Sachen schon, hä? Alles schön parat. Der Hochzeitsdatum muss ich sicher auch noch klauen, das sehe ich jetzt schon. Ja, genau, ja. So, was passiert jetzt? Wolkenland Nimbus Arena, okay. Das heisst, da gibt jetzt einen Kampf, wie es aussieht, gegen den Bowser. Ja, weil seine Planer sind ja da gerade nicht rum. Nein, also wir kennen da ja auch schon ein bisschen von Mario 64 zum Beispiel, da ist man gesamthaft dreimal angetreten gegen den Bowser. Genau, ja, da ist auch immer wieder Finale Kämpfe gegen ihn gekommen gehabt. ist. Ja, er kommt zu uns runter. Er persönlich. Mario, ich habe jetzt echt keine Zeit für dich übrig. Ich habe nämlich meine Hochzeit zu planen. Hast du auch nur die leiseste Ahnung, wie stressig sowas ist? Jawohl, aber wir sind parat. Mario ist das Gleiche. Auch sehen wir Peach mit Piranhas in der Hand, Piranha-Pflanze. Herzig, die Kleine, ja. So. Oh, er hat einen mechanischen Kampfzylinder. Er scheint überzeugt zu sein vom Modell. Ja. Okay, mal schauen, was es jetzt wieder gibt. Oh. Zylinder greift Ah, uns ich an. kann ihn steuern. Du kannst nachziehen, okay. Nicht ganz deine Größe, aber ja. Ja. Oh. Schicke Frisur. Ja, die ist neu, hat er früher noch nicht so getragen. Oh, schön, die Stacheln hier. Das. Ah. Und berührt. Wow. Wo ist jetzt sie? Dreck offensichtlich. So, kann jetzt. er bringen. Oh, jetzt wirft er noch weiss nicht was umeinander. Ja, hier gibt es so Lehmklümpen, Ziegelklümpen, keine Ahnung. Und zack, schon wieder haben wir es ihm gegeben. Ja, besser auf die Seite, er kommt eh gerade rüber. Also, ein Känguru ist ein Witz gegen den Bowser. Ja. Oh, die greifen ja alle Zylinder. Schwarz jetzt. So. So, jetzt. Schauen, gehen ob wir der auch noch. beim dritten Mal weg ist oder nicht. Normal ja schon, also auch in den alten Mario-Spielen. Ja, aber immer, das ist wieder auch gewesen. Oh, er blockt uns. Oh, Schwanz noch ausweichen und jetzt schiessen wir gerade das Schiff an. Zack, und da oben ist er wieder. Oh, ein Riesenring eigentlich. Hä? Ja. Sehe ich jetzt da gerade. Feuer! Oh. Da wird jetzt hässlich. Oh, ab in die Odyssee, würde ich sagen. Oh, und die Odyssee ist auch getroffen. Oh, und warum ist nicht in der Odyssee? Oh. Das sieht jetzt aber grässlich aus. Verstehst du jetzt, mit wem du es zu tun hast, Mario? Ja. Der Rosa ist wieder weg. Und hässiger denn je. Ja, kann man so sagen. Wobei, ich bin ja jetzt voll nicht überrascht. Ich habe ja gedacht, es kommt so wieder. Man kennt es ja dreimal, oder? Genau, ja. Verlorenes Land, Island Toxico. Also doch nicht ins Cityland, sondern halt noch woanders hin. Ja gut, ich würde sagen, wir machen jetzt einmal einen kleinen Cut. Der Mario liegt glaub gerade recht bequem. Und dann sehen wir uns wieder zu Part 9. Wenn es wieder heisst, Let's Play Together Super Mario Odyssey. Ein schönen zusammen!